Also ich merke gerade in Spanien können die überhaupt gar kein Englisch. Es ist besser, wenn ihr auf jeden Fall Spanisch könnt. Für die, die kein Spanisch können, ich bringe euch ein paar Sachen bei, die wichtig sind. Ein Wasser für mich. Un agua para mi. Ein Wasser für meinen Bruder. Un agua para mi hermano. Ein Wasser für meine Kopfschmerzen. Un agua para Cetamol. Also noch eine Sache für die Leute, die Spanisch lernen wollen, was immer verwechselt wird. Benzin und Diesel. Gasol, Gasol, Diesel. Gasolina, Benzin. Also wie bestellt man jetzt an der Tankstelle Benzin? 5 Liter Gasolina, ich habe eine Benzina. Gib mir 50 Liter bitte für mein Formuliter.